Hallo und herzlich Willkommen zu einer neuen Runde TNT Run, TNT Run, TNT Run, TNT Run, TNT Run, TNT Run, also Herr Blaze und ich sind in TNT Run, ja Hallöchen, und Saskia macht ja derzeit Bowspleen, ja so ist das manchmal, ne? Ja, wenn die Schilder direkt andere Server anzeigen, ja ist so, wenn sie voll werden, dann, so, oh das ist der, Ich hab was getrunken, ich hab's gehört, der soll jetzt schneller sein als alle anderen, so erstmal hier schön den Rand abgrasen, geh weg von mir, oh verdammt, hab ich einen doofen Fehler gemacht, aber da ändert man jetzt nichts mehr dran, nope, kannst dich ja schlecht wieder hoch teleportieren, das wär's, ne? Ne, auf so einen Cheat hat es mich gar nicht erst ein Gitaaa, nein, nein, oh verdammt, ey Ich nehme mal zwei davon, das hasse ich Bei mir sind aber noch ganz schön viele Nein, da ritt einer genau von mir her, dieser Depp, ich bin schon raus, ich bin raus, wo bist du denn, in welcher Ebene? Immer noch ganz oben What, what the heck Einer ist noch mit dir hier oben Der kann sich hier gleich mal verziehen Hitz wohl gerne Ich möchte ihn hier nicht haben Aber der möchte doch ein Glücksbächchen sein Oh, oh, was machst du jetzt? Aha Weil ich hier wieder Platz sparen wollte, ne? Wie viel bist du runtergefallen? Ich glaube, ich bin jetzt drei weiter unten, ne? Also zwei Ebenen bin ich gerade durchgefallen Ja, ja, ich glaube, ich hab dich gerade gesehen, da hinten, ja Schlechte Idee, hinter einher zu rennen, ganz schlechte Idee Ja, ich hab's gemerkt, ne? Sah gut aus, ne? Aber das sagt ja noch gar nix, ne? Oh, hey, oh Ne, sagt nix Blaze, oh, hey, oh Blaze Freunde seien durch dick und dünn Blaze und seine Crew Habe ich denn eine Crew? Ja, wir sind deine Fans, wir gucken dir zu, also ich zumindest Jump Oh, das war knapp Du bist ganz alleine auf dieser Ebene Das ist doch schön Ne, das ist schlecht, weil alle anderen sind noch weiter oben als du Das macht nix, ich mach hier laute Löcher, ne? Ja, ja Am Rand Drei Players remaining Einer davon ist die Blaze Der rennt als gibt's kein Morgen Blaze So But It's a while Tschüss Tschüss Bis zum nächsten Mal Vielen Dank.